Okay, Freunde von den Monitor und Monitorinnen. Wir probieren's mit der Special Edition von Skyrim. Wer das Spiel kennt, weiß, es wird ein bissel länger dauern. Deswegen dät ich sagen, verlieren wir keine Zeit und stürzen uns in den bayerischen Himmelsrand. Ja, Freunde, da sind wir jetzt. Auf dem Weg durch die Bayerischen Alpen. Ramona, wie schaut's denn aus? Wollen wir plaudern? Na, seh ich schon. Nicht zum Scherzen aufgelegt. Hey, ihr da. Hey, ich doch. Endlich seid ihr wach. Ihr wolltet die Grenze überqueren, richtig? Seid genau in den Hinterhalt der Kaiserlichen geraten. Genau. Richtig, Mann. War auf der Flucht von der bayerischen Polizei. Eigentlich wollte ich von Bayern nach Österreich flüchten. In Himmelsrand war alles in bester Ordnung, bis ihr gekommen seid. Das Kaiserreich hat uns in Ruhe gelassen. Hätten sie nicht nach euch gesucht, hätte ich das Pferd stehlen können und wäre jetzt schon auf halbem Weg nach Hammerfell. Ihr da, ihr und ich, wir sollten nicht hier sein. Es sind diese Sturmmäntel, hinter denen das Kaiserreich her ist. Wir sind jetzt alle Brüder und Schwestern in den Fesseln. Brüder und Schwestern. Sagt du deine Schwester? Und was stimmt mit dem nicht? Hm? Passt auf, was ihr sagt. Ihr sprecht mit Ulfric Sturmmantel, dem wahren Großkönig. Ulfric? Der Jarl von Windhelm? Ihr seid der Anführer der Rebellion. Der ist der Ulfric. Aber wenn sie ihn gefangen haben, den haben sie meist bei den Göttern, wohin bringen sie uns? Ich weiß nicht, wohin wir gehen werden, aber Sovngarde erwartet uns. Nein. Wir fahren auf eine Fährte. Kann nicht wahr sein. Das kann einfach nicht wahr sein. Hey, aus welchem Dorf stammt ihr, Pferdedieb? Was interessiert euch das? Weil die letzten Gedanken eines Nord seinem Zuhause gelten sollten. Rorikstadt. Ich komme aus Rorikstadt. Ja, Pferdedieb. General Tullius, der Scharfrichter wartet. Einen besseren Beruf hat er nicht lernen können. Hinter uns. Shor, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh. Da ist mein Kutscher. Sind wir bald da? Ihr Göttlichen. Ihr müsstet mal aufs Klo. Helft mir. Seht nur, General Tullius, der Militärbefehlshaber. Und es sieht so aus, als seien die Thalmor bei ihm. Verdammte Elfen. Ich wette, sie hatten dabei ihre Hand im Spiel. Das ist Helgin. Ich habe mal für ein Mädchen von hier geschwärmt. Ob wohl Vilod immer noch seinen Wacholderbeeren-Met braut? Komisch. Ja, als ich noch klein war, habe ich mich hinter den Mauern und Türmen der Kaiserlichen so sicher gefühlt. Ins Haus, sofort. Ja, Papa. Warum? Okay, Mona, dann müssen wir sind da, oder? Was glaubt ihr denn? Hier ist Schluss. Da, Mann, ich steigt die Party. Oh. Los geht's. Ich glaub, wir werden schon erwartet. Wir sollten den Himmel nicht warten lassen. Nein, wartet! Wir sind keine Rebellen! Stellt euch eurem Tod mit etwas Mut, Dieb. Ihr müsst es ihnen sagen. Wir gehörten nicht zu euch. Das ist ein Irrtum. Ja, Mann, bin kein Rebell. Bin ein Steuerflüchtling. Das Kaiserreich liebt seine verdammten Listen. Ulfric Sturmmantel, Jarl von Windhelm. Es war eine Ehre, Jarl Ulfric. Ralof von Flusswald. Lokir von Rorikstadt. Nein, ich bin kein Rebell. Das könnt ihr nicht tun. Ja, der Depp. Halt! Ihr werdet mich nicht umbringen. Will sonst noch jemand fliehen? So, das war der Pferdedieb. Der hat schon unter sich. Tretet vor. Wer seid ihr? Okay, Mann, wer bin ich? Auf jeden Fall bin ich kei Nord, gell? En Ork. Spielen mer en Ork? Nee, gut, oder? Wer spielt denn sowas? Der Rotwardone. Der beste Krieger Tamriels. En Waldelf, wobei. Der schaut e bissel arrogant aus. Wie schaut der Roman aus? Argonier. Wobei, den nächsten mag ich aa net sei. Der Bretone. So en kaiserlicher Arsch mag ich aa net sei. Ich spiel nämlich diesmal einen Katzenkrieger. Zur Abwechslung. Die Khajiit können in der Dunkelheit sehen. Lob ich mer. Oh Gott. Mag ich en Kater sei. Die Vorgaben. Ach so. Meine Fellfarbe. Bei auf Gewicht. Wobei, e bissel Muskelmasse muss ich schon haben, oder? Macht Eindruck. So, wie schaut denn mit dem Dreck aus? Brauch ich einen? Die Schmutzfarbe, paar Narben, ha? Da, kleine Narbe, ha? Schot bestimmt nix. Eine Kriegsbemalung. Ja, dann nimm ich halt. Nimm des da. Aber die Farbe, passt des? Mann, is des besser. Ja, pass auf, mein Zinken. Was sagst du, gefällt dir des? Passt, oder? Die Nasenlänge. Der Wangenknochen. Scheiß auf den. Lachfalten. Wobei, zum Lachen hab ich nix. Die Kinnfarbe, schaut do aus. E bissel auf die Augenform. Wie die Stallone-Nummer. Die Augen, wobei grün. Oh, das is ganz gut. En Lidschatten. Hab ich sowas nötig? Wobei, glaab ich eher net, oder? Kennt e bissel bleed kummen. Die Braue, die brauch ich net. Aber die Form meiner Goschen. So, was sagt dann so e Kinnlänge? So, oder? E gscheites Kinn. Damit bremsen kannst. Und meine Haare. Was sagt er da dazu? Oh Gott, schön. Hab ich sowas nötig? Wobei, en Zopf, hä? Sagt er dazu? E bissel auf einen Bart. Mei, brauch ich net, oder? Hab ich schon weniger Hoor. Und die Haarfarbe. Ja, dann nemm ma halt. Nimm die, oder? Passt schon. Ja, dann sin ma fertig. Namen geben, jawohl. Ja gut, altbekannt, gell. Der und kein anderer. Gehört ihr zu einer der Karawanen, Khajiit? Euresgleichen scheint den Ärger ja förmlich zu suchen. Hauptmann, was sollen wir tun? Er steht nicht auf der Liste. Vergesst die Liste. Er geht zum Block. Zum Block? Wie ihr befehlt, Hauptmann. Es tut mir leid. Zum Wohnblock? Wir werden dafür sorgen, dass eure Überreste nach Hellsfire zurückgebracht werden. Folgt dem Hauptmann, Gefangener. Dem Hauptmann, net die Hauptfrau. Ulfric Sturmmantel. Manche hier in Helgen nennen euch einen Helden. Aber ein Held setzt nicht eine Macht wie die Stimme ein, um seinen König zu ermorden und sich auf dessen Thron zu setzen. Seine Stimme kann er gar nicht einsetzen. Ja. Der kann sich noch nicht mal verteidigen. Ihr habt diesen Krieg angefangen, Himmelsrand ins Chaos gestürzt. Und nun wird das Kaiserreich euch richten und den Frieden wiederherstellen. Freunde, was geht denn ab? Was war das? Es ist nichts. Weitermachen. Ja, General. Das war das Kind im Wind. Gebt ihnen ihre Sterbesakramente. Möge der Segen der acht Göttlichen auf euch ruhen, während wir eure Seelen Aetherius übergeben. Um Talos willen schweigt und bringen wir die Sache hinter uns. Wie ihr wünscht. Kommt, ich habe nicht den ganzen Morgen Zeit. Hey, ich hab nicht interessiert's. Meine Ahnen lächeln auf mich herab, Kaiserliche. Könnt ihr das auch sagen? Oh, lieber Gott. Ja, Freunde, kemmer heimgeh. Des Kerbe is voll. Do passt der zweite Kopf nimmer rein. Gerechtigkeit! Tod den Sturmmänteln! Im Tode so furchtlos, wie er im Leben war. Katze, ihr seid dran. Was sagt die? Ich? Warum nicht er? Da ist es wieder. Habt ihr das gehört? Die mag kani Katzen. Ich habe gesagt, nächster Gefangener. Zum Block, Gefangener. Schön weitergehen. Nein, Mann, ich mag nicht. Oh Gott. Die versuchen da eine Katze zu schlachten. So, schun, do passt nix mehr rein. Was beim Reich des Vergessens ist das denn? Wachposten, was habt ihr gesehen? Es ist in den Wolken! Den Göttern, ein Drache! Wie ist das möglich? Ja, Freunde, ein Drache. Der Heilige Geist is nick. Kommt schon, die Götter werden uns, kommt schon, die Götter werden uns keine Zeit schenken. Ja, pass auf, entfesselt. Hier entlang. Kommt das Chaos entfesselt. Lieber Gott. Au. Genau auf die großen Zeher. Jarl Ulfric, was ist das für ein Ding? Könnten die Legenden wahr sein? Der Ulfric, schön. Legenden brennen keine Dörfer. Kennt er von mir rein. Wir müssen los. Jetzt. Hoch durch den Turm. Los! Durch den Turm. Ja gut, durch, durch. Mir nach. Den Turm hinauf. Sie sind verletzt, aber nur einige von Oh. Zurück. Vorsicht. Letzter Fehler. Er brennt schon. Seht ihr das Gasthaus auf der anderen Seite? Springt durch das Dach und lauft immer weiter. Los! Springt durch das Dach. Folgen euch, sobald wir können. Da, Omi. Pack ich das. So, oder? Mit Mühe und Not, gell? Arming, ihr müsst hierher kommen. Los! Tapfer Junge, das macht ihr sehr gut. So, ja. Immer noch am Leben? Das sind meine Retter. Bleibt nah bei mir, wenn ihr wollt, dass das so bleibt. Gunnar, kümmert euch um den Jungen. Ich muss General Tullius suchen und mich der Verteidigung anschließen. Die Götter mögen euch leiten, Hadvar. Jetzt rennen diesen kaiserlichen Deppen noch, ey. Davor wollten sie mich noch kipfen. Bleibt nah bei der Wand. Oh. Bei der Wand. Schnell! Folgt mir! Ich glaub, dem folgen uns zu Derben, wenn's weitergeht. Jetzt sind es nur noch wir beide, Gefangener. Bleibt in meiner Nähe. Ja, Mann, Quatsch nicht. Renn lieber. Ralof, verdammter Verräter! Aus dem Weg! Wir fliehen, Hadvar! Diesmal haltet ihr uns nicht auf! Schön. Ich hoffe, der Drache bringt euch alle nach Sovngarde. Los, in die Festung! Mit mir, Gefangener. Gehen wir! Wobei, ich mag da hinten. Bleib bei ihm. Kommt schon!